Berliner Weihnacht 1918 bei Klabund. Read in German by Hermann Roskamps. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Berliner Weihnacht 1918. Am Kurfürstendamm, da hocken zusammen die Leute von heute mit großem Tamtam. Brillanten mit Tanten, ein Frack mit was drin, ein Nerzpelz, ein Steinherz, ein Doppelkinn. Perlen, Perlen, es perlt der Champagner. Kokotten spotten, wer will, der kann ja fünf Braune für mich auf das Tischtuch zählen. Na, Schieber, mein Lieber, nö, uns kann's nicht fehlen. Und wenn Millionen von Hunger krepieren, wir wollen uns mal wieder amüsieren. Am Wedding ist's totenstill und dunkel, kein Baum muss gefunkel, kein Traum muss gefunkel, keine Kohle, kein Licht. Im Zimmereck liegt der Mann besoffen im Dreck, kein Geld, keine Welt, kein Held zu lieben, von sieben Kindern sind zwei geblieben. Ohne Hemd auf der Streu, rakitisch und böse, sie hungern und fressen ihr eigenes Gekröse. Zwei magre Nutten im Haus durchfrieren, wir wollen uns mal wieder amüsieren. Es schneit, es stürmt, eine Stimme schreit, halt! Über die Decke türmt eine dunkle Gestalt. Die Blicke brennen mit letzter Kraft, umspannt die Hand eine Fahnenschaft. Die Fahne vom 9. November beträgt. Er ist der Letzte, der sie noch reckt. Zivilisten, Soldaten, tak, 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 Salvenfeuer, Einfall vom Dach. Die deutsche Revolution ist tot. Der weiße Schnee färbt sich blutrot. Die Gaslanternen flackern und stieren. Wir wollen uns mal wieder amüsieren. End of Berliner Weihnacht 1918 bei Klabund.